Ah, wir müssen noch auf Players waiten. Aber wir möchten hier mal gleich also, der sieht, weiter sieht, er ist ein Philipp, also der Robin Hood der Neuzeit. Er macht geile Sachen, spammt Pfeile. Und so ein Pfeil macht sehr, sehr viel Damage, wenn es in the Face kommt. Und wir probieren natürlich jetzt in diesem Moment viele Leute ins Face zu bereichen. Weil eben auch hier, Face is the place. Es ist Quick Play, also hier heisst normalerweise, sagen wir es mal so, im Kompetitiv, also wenn es um etwas geht, um Ranglistenpunkte, dann ist wichtig, dass du ein ausgewogenes Team hast, an Healer, an die, die Schaden verteilen, an Tanks, die sehr, also sehr, sehr schwer zu bodigen sind. Aber hier im Quick Play ist eben das Schöne, hier kann man mal einfach ein bisschen Charaktere spielen, die man will. Und wir haben hier unseren lieben Hanzo, Hanzo Blizzle mit einer geilen Wolfskappe und mit einem coolen Emote. Was haben wir auf der Voice Line? Step into the dojo. Bam, bam, step in the dojo. Was kann er noch? Er kann den Bang aufklettern. Und was er dann geil kann, ist dann Trickshot! Pam ins Gesicht tot. Und so einen machen wir heute. So einen gebe ich heute durch, aber zack, Pam. Und noch heute schnell ein geiles Emote gemacht. Emote hier. Yes, Hanzo time. Da, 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 da. Hanzo will kill everything. So, okay. Hier wird schon einer. Greetings! Als Erstes machen wir mit der. Ah, nein, was ich noch muss erklären muss. Er hat noch einen Pfeil, wo wir sehen, wo die Gegner sind. Müsst jetzt mal schauen. Zack! Bam! Rein spammen! Oh, ha. Jetzt spammen wir rein. Wir brechen auch einen, oder nicht? Er ist da irgendwo, ey. Hallo! Du Bitch! Du kommst jetzt dran. Ah, oh, ich habe drei noch. Ich habe gar nicht gemerkt, dass ich noch drei habe. Ich muss mal heute chillen. Hello, meine Freunde, gib mir mehr die Battle. So. Dort oben ist ein. Oh, Headshot, Baby, komm! No Headshot! Oh! Und wir laufen natürlich in Bastion rein. Wie man das so macht, die Bastion reinlaufen. Oh, aber die war schon recht in Bastion reingelaufen. Und dann bin ich, glaube ich, noch zu chillen, so gemütlich. Hey, Bastion, how you doing? Aber wir werden jetzt da auch rein spammen und wir werden jetzt Headshots machen. Da ist doch einer. Oh, wir haben. Ja, und dann leben wir jetzt gleich raus mit dem Pambalicious. Und da hier noch, und du, Scattershot. Zack! Ah, oh, shit. Das wäre ein Highlight gewesen, du. So, wir haben aufgeräumt. Dort haben wir noch einen. Bambalicious! Oh, ein zuckersüßes Headshot. Headshotli. Und wir spammen den. Oh! Warum haben wir den nicht bereit? Oh ja, rein, rein. Jetzt wollte ich einen geben. Geben. Ah, rein spammen. Jetzt ist noch fertig. Aber wir haben es genommen. Heroes never die. Bastion behind enemy lines. Ja. Zack! Schüssli ins Gesicht. Et voilà, so wird es gemacht als Hanzo. Jetzt spammen wir weiterhin die Pfeile. Oh, du Miese. Wo ist er? Ah, jetzt kommt er raus! Bam! Delicious! Komm nachher! Komm nachher! So, oh, schöner, schöner Bereich. Fast Bereich. Da auf das Wägeli rauf. Trickshot! Nein! Nicht! Trickshot! Abhauen! Trickshot! Trickshot! Nicht Trickshot! Habe ich jetzt den Kerl noch abgelassen? Ah, leider ist es ziemlich abgeschnetzelt, weil ich habe noch einen Orb gehabt. Ist jetzt. Ah ja, ich glaube, ja, leider ist der Drache weg. Also es gibt so, dass man einen Drachen kann lassen, wenn man den Ult hat. Aber ich glaube, wir sind recht spaßig dran und wir spammen natürlich wieder die Pfeile rein. Ist klar. Scheiss besser, komm. Bastion nicht genehmigt. Ja, das ist der andere Hanzo. Jetzt möchte ich ihn buchen! Nicht buchen, weg. Da. Bam, ist es! Der Schnauzer hat etwas wollen schnauzen. Hey! Du Dreissislam. I hate you so much. Sie ist ein bisschen mühsam für Hanzo, weil sie so schnell ist und eben als Hanzo relativ langsam ist. Aber ich finde, wir haben schon ein paar heisse Moves gemacht, ein paar heisse Headshots verteilt. Und wir sehen hier, wir haben drei Ults am Start. Wo ist Mercy? Das Mercy-Schätzchen. Sie soll heute herfliegen. Sie ist hergeflogen. Voilà, und wir können. Wir haben nicht. So, jetzt kommt der Tracer. Ey, ist nicht die. Jawohl! Das mal. Ah, komm. Komm, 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 komm vorne. Oh, nehmt. So. Sehr schön. Ja, haben wir sie verwütscht. Sehr schön. Der Soldier holt mal ab. He? Und wir können jetzt da mal reinspammen. Ah. Ja! Tracer, Bitch! So, weg mit dir! Jawohl! Quadruple Kill! Finde ich sensationell! Und mit der! Und mit der! Sensationell! Wir erreichen sie leider nicht. Wir müssen ein bisschen hängen bleiben. Oh ja, jetzt! Rein! Reinfetzen! Bereichen wir nichts. So! Du Bitch. Kopf, Dekro! Aber wir haben es probiert. Ich bin ein bisschen anstrengend. Ja, oh, es hat so 19 Kills. Gold. What the hell is this nice? Oder nicht? Hä? Ist this nice? Noch 2,44 Meter zum Einschieben. Und ich bin ein bisschen konzentriert im Moment. Ein paar Schüsse versemmelt. Aber so ist das Leben, wenn man ein paar Schüsse versemmelt.